Ich bin gerade absolut krank. Ich muss mal eigentlich dringend wieder in die Schule. Und ich sehe die ganze Zeit auf TikTok die eine Methode, dass man einen fucking Herdöpfel in seine Socken steckt. Ich weiß nicht, ob es funktioniert. Ich habe ChatGPT gefragt. Er weiß es auch nicht, aber er hat gesagt, es kann auch nicht passieren. Von dem her, wir probieren es jetzt einfach. Also man sollte auf jeden Fall einfach rohe Herdöpfel nehmen, so einen Schlitz machen und dann nachher unten dran an den Fuß tun. Und dann fette Socken drüber. Tut man den Fuß Sohle hinten oder so in der Mitte? Ich mache so eine gute Mischung. Oh, ist der kalt. Aber ist auch ein bisschen geil. Tue ich gerade wirklich Herdöpfel in meinen Socken? Vor allem, ich sehe die ganze Zeit auf TikTok auch, dass es am nächsten Tag dann wie so schwarz ist und angeblich so Giftstoff rauszieht. Und ich gehe jetzt schlafen. Gute Nacht. Guten Morgen. Wir haben den nächsten Tag. Ich weiß jetzt voll nicht, ob es Placebo gerade ist, aber ich fühle mich auf jeden Fall besser. Also wenn ich gestern Morgen aufgestanden bin, habe ich das Gefühl, mich hat ein Bus überfahren. Jetzt spüre ich einfach gerade an meinen Hals. Aber ich fühle mich lebendiger. Aber ich will jetzt eigentlich wissen, was mit meinen Socken da unten läuft. Beziehungsweise wie die Herdöpfel aussehen. Ew. Ew, die sind so warm. Ii. Also ich kann es euch jetzt sonst zeigen. Für die, die es gruselig finden, so einfach weiter. Ii, der ist einfach dunkel da. Also es gibt jetzt die eine Gruppe, die denkt, dass das da Giftstoffe sind, die aus dem Körper rausgezogen worden sind. Und die anderen glauben es halt nicht und sind einfach der Überzeugung davon, dass der Herdöpfel dunkel geworden ist wegen der Luft und quasi der Herdöpfel oxidiert hat. Ich selber weiss nicht, was ich jetzt glauben soll. Es ist mir eigentlich auch scheißegal, weil ich bin einfach froh, dass es mir jetzt besser geht. Ob das jetzt wegen den Herdöpfel ist oder nicht. Ich hätte aber gerne mal in den Kommentaren schreiben, ob ihr das Ganze schon mal ausprobiert habt und ob ihr da glaubt oder ob ihr das absolut stupid findet. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder.